Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Ja, wir befinden uns mal wieder auf dem Main und natürlich fangen wir zuerst an mit der internationalen Ehrenhalle, wo wir uns da momentan befinden, auf welchem Platz wir uns schon vorgekämpft haben und welche Gegner wir noch vor uns haben. Denn wir kommen so langsam in die Gefilde, wo es ein bisschen spannender wird. Wir kommen immer noch gut durch, aber eines Tages wird es auch soweit sein, dass auch wir Celtic, ja, nicht mehr großartig weiterkommen in der internationalen Ehrenhalle und dann wird es richtig spannend. So, Gold-Event hat mal wieder nicht gegönnt, ja, ist sehr schade. Gestern nur einmal Gold bekommen beim Glücksrad und heute auch wieder nur einmal Gold. Wollen wir mal hoffen, dass wir hier wenigstens den gerechten Ausgleich bekommen und einen 5er-Pasch würfeln. Ja, einfach nur, weil ich es noch nicht hatte mit dem Gold-Event hier. Mal schauen. 4er würde mir auch schon reichen. Dann hätte ich ein Gold-Spin mehr beim Rad. Ne? Ist jetzt auch nicht so das Gelbe vom Ei. Ein 5er wird sich dann halt schon wieder richtig lohnen. Ne? Aber ja, gut. Soll nicht sein auf dem Main. Soll einfach nicht sein. Okay, gut. Wir verskillen das mal noch schnell und dann gucken wir mal in die internationale Ehrenhalle. Ja, was sagt denn hier unser Server selbst? Wir sind auf Platz 79. Wir halten uns zur Webster. Vertritt den Server ganz gut. Ja, jetzt noch ein Crit. Okay, schade, das war's, ne? Ja, sehr, sehr schade. Da kommen wir momentan nicht weiter, aber hier kommen wir weiter. Und zwar sind wir jetzt hier mittlerweile auf Platz 35 weltweit. Wir haben, glaube ich, gegen Starlight im Altenheim, das ist auch ein Name, Alter, gekämpft. Also S19.de gegen S31.de. Das war mal wieder eine deutsche Gilde. Jetzt kommen erstmal ein paar, Tschechen-Gilden, ein paar polnische Gilde hier. Ja, also wir haben hier noch ein paar Gilden vor uns, ne? Dann kommt hier wieder Wild Horde, dann haben wir hier der Weiße Rat, die noch eine deutsche Gilde sind, New Era. Sagt mir auch irgendwas vom Namen her. Habe ich auch schon mal irgendwie gehört, aber auf einer internationalen Welt. Gruppentherapie hat mir auch schon mal irgendwas gesagt. Ist ja auch eine deutsche Gilde, also da könnten auch ein paar Spieler drin sein, die man kennt. Viele Gilden nachher, die man irgendwie schon mal gehört hat. Ryzen, Cosa Nostra hat man definitiv auch schon mal gehört. Shadow Wolves, das sind alles irgendwie so Gilden, die kennt man irgendwie. Hier die Unfassbaren, ich glaube, das ist die Gilde vom guten Derafin hier, ne? Wenn mich nicht alles täuscht. Wir skippen mal ein bisschen durch. Falls es das sein sollte, dann wäre natürlich auch übel nice, wenn man hier den Derafin noch an Land ziehen könnte. Kommt der hier? Ist das die Gilde? Ja, Lynia und Derafin, genau. Das wäre natürlich auch super, falls du das sehen solltest, falls man da spontan irgendwie was machen kann. Falls unsere Gilden mal eines Tages gegeneinander kämpfen sollten, dass wir uns das hier zusammen live reinziehen. Da ist der Derafin, Grüße gehen raus. Und dann, weiß ich nicht, zusammen ein Video aufnehmen oder so. Das wäre, denke ich mal, ganz, ganz cool, auf jeden Fall. Und so ein bisschen über, über die internationale Ehrenhalle reden, beziehungsweise wie cool es eigentlich ist, dass man auch mal gegen seinen Kollegen kämpfen kann. Ja, also zum Beispiel Derafin auf S3 würde ich niemals gegen kämpfen irgendwie, ne? Auch in der normalen Liste ist er halt auch viel zu weit weg von mir, aber in der Gildenliste, da kann man halt definitiv vielleicht schon mal drauf aufeinander treffen, denn so, ne? Es sind nicht mehr sehr viele Plätze auseinander, aber mal schauen, wie weit wir überhaupt kommen, ne? Jetzt gucken wir erstmal in unseren Fight rein. Hier Celtic gegen Starlight in Altenheim. Also der Name, der flasht mich auch weg hier. Das ist, kann man machen auf jeden Fall. Mal schauen, ob sie auch ein bisschen was gegenzusetzen haben oder ob sie ins Altenheim geschickt werden hier. Oder schon sind. Ja, sind sie ja schon. Vielleicht nicht mehr ganz so mobil am Start wie wir hier, ne? Die Jungspunde von S31. Ja, mal schauen. Das sieht auf jeden Fall ganz gut aus. Haben sie noch irgendeinen Hard Carry hier am Start? Also das sind schon gute Attribute hier auf jeden Fall. Ja, der rasiert auch ein paar weg. Rotschopf, ja, gut, der ist nochmal hart. Der ist fast so wie ich. Ich glaube, der ist noch ein bisschen besser. Der hat ein bisschen weniger Intelligenz, aber dafür ein bisschen mehr Ausdauer als ich.
Also der ist schon krass unterwegs. Und hier, ui, okay, das ist der Hard Carry hier. 50-50, fast beides 250.000. Ja, moin. Da bin ich mal gespannt, wie ich gegen den performen werde. Mal schauen, was der Smudo hier noch ausrichtet. Aber ich glaube, der schnetzelt mich auch weg mit seinen Statpunkten hier. Ja, gut, okay, Smudo macht noch eine oh, okay, Smudo macht eine gute Vorarbeit hier noch, das muss man sagen. Jetzt brauche ich eigentlich nur einen Crit. Ja, und das war's dann. Ansonsten wäre das auch ein harter Fight gewesen hier. Aber krass. Ja, das auf jeden Fall dazu. Also wir steigen weiterhin auf, ne? Und ich halte euch da weiterhin auch auf dem Laufenden. Falls irgendwo wir auf Gilden treffen sollten, wo auch noch irgendwie Kollegen von mir unterwegs sind oder so, ne? Oder wie gesagt, halt eben Zuschauer ja, von euch da draußen, die in den Gilden spielen und gegen die wir kämpfen, ne? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Ich finde es unglaublich interessant, mal ein bisschen Interaktion zu haben, auch über unseren Server hinaus, so, ne, halt eben international. Das ist genau das, was dem Spiel halt meiner Meinung nach noch irgendwie fehlt. So ein bisschen Zusammenschluss von allem, so von allen Spielern. Nicht nur, dass jeder auf seinen eigenen Server so vor sich hin spielt, sondern wirklich von allen. Ihr wisst es ja, ich bin generell wirklich ein großer Fan von der internationalen Ehrenhalle, beziehungsweise von dem Prinzip, was dahinter steckt, aber halt eben, naja, ihr kennt da ja meine Meinung zu, dass die Umsetzung halt bisher eben noch mehr als mangelhaft ist und diesbezüglich auch noch alles andere als ausgereift und ich hoffe mal, dass da eines Tages ein bisschen mehr Herzblut reinfließt, sobald die Zeit dafür dann auch gefunden wird. Ne, momentan wird die Zeit ja eher für andere Sachen gefunden, als für die Ehrenhalle international. Aber mich würde es echt freuen, wenn dafür auch eines Tages mal so ein bisschen Spielraum ist, um da ein bisschen zu improven und ein bisschen die Spielerschaft über lokal zusammenzuführen, damit die auch ein bisschen gegeneinander kämpfen. So, ne? Jetzt gerade sehne ich mich so ein bisschen nach dem Battle hier gegen die Gilde von Derafin, wenn wir da aufeinander stoßen. Das wäre schon cool, auf jeden Fall. Ne? Und mal schauen, wann es denn soweit ist oder ob es überhaupt soweit ist. Ne? Keine Ahnung, ich muss mal wieder tracken, das kann ich ja auch irgendwann mal machen, wenn unsere Gilde hier vielleicht in den Top 30 ist oder so oder vielleicht ein bisschen höher vielleicht noch, dass man mal wieder so einen kleinen Track durchgeht hier, was so das Durchschnittslevel der einzelnen Gilden hier ist im Vergleich zu unserem, was natürlich jetzt kein genauer Faktor bzw. ein gutes Indiz dafür ist, wie weit oben wir stehen, weil natürlich das Level einzig und allein jetzt nicht sehr aussagekräftig ist. Ich meine, du kannst Stufe 700 sein und hast trotzdem, keine Ahnung, doppelte 150.000er Stats übertrieben gesagt, so, dann bist du halt auch eben voll der Lappen. So, ne? Da kann man dann halt auch nichts machen. Ne? Hast halt eben aber eine hohe Stufe und hast halt eben das Durchschnittslevel der Gilde ordentlich angehoben. So, ne? Das meine ich nur damit, das könnte ein bisschen verfälschen. Also die Stat-Punkte, wir hatten das ja schon mal gemacht, die Stat-Punkte sind natürlich deutlich ausschlaggebender als das Level der Gilden. Vom Level her waren wir, glaube ich, irgendwo in den Top 10 vertreten. Von den internationalen Gilden hier. Also das ist schon krass, aber ob wir denn auch wirklich in die Top 10 kommen, das steht natürlich auf einem ganz anderen Blatt Papier und da müssen wir natürlich dann erstmal abwarten. Ach nö, nicht diese Quest immer. Otzkö. Gerade am Gold-Event ist es natürlich sehr belastend. Wenn man da so eine Quest annehmen muss, die vielleicht ziemlich lang ist, so eine Otzkö-Quest und dann 10 Minuten geht oder so, das wäre natürlich. Ja, da haben wir es. Ebenen von Otzkö. 7 Minuten 30. Na gut. Aber die sind alle relativ lang. Hier haben wir mal 5 Minuten, aber dann nehmen wir die mal in Kauf. Ich meine, das will ich mir hier nicht entgehen lassen. Ne? 475% auf Hydra haben wir jetzt gerade hier. Das ist natürlich sehr nice. Ist momentan unzählig. Ja, kann man nicht zählen. Geht nicht. Ist unmöglich. Ja, und das hebt natürlich das Level natürlich auch immer gut an. Apropos Level, da können wir uns ja mal vergleichen, wie sieht es eigentlich aus hier. Wir haben ihn bald. Also, der Fauxpas vor eigentlich fast genau einem Jahr ist jetzt so langsam wieder ausgeglichen, ne? Aber das halt auch eben durch
ja, durch das Wechseln der Gilde kommt es, denke ich mal, jetzt auch ziemlich krass zustande. Man macht jeden Tag ein bisschen mehr Erfahrung, sag ich mal, als die anderen, ne? Also als die anderen auf dem Server hier, weil die natürlich, ja, gildentechnisch wahrscheinlich noch nicht so weit sind. Ich finde es krass, dass Flames immer noch auf Platz 2 ist. Ja, also so schnell werden die da auch nicht abgelöst. Aber ich glaube, gehen wir mal einfach auf die Level drauf. 456. Was haben wir hier? Na, komm, 503. Ja, die sollten schon besser sein. Definitiv. Aber manchmal greifen die halt auch die anderen an oder beziehungsweise da sind die. War hier Ebene? Ja, okay. Da sind dann die Kämpfe geblockt, weil die halt eben angegriffen werden oder so. Ne? Die werden ja teilweise auch von uns noch Flames angegriffen. Dann kann Vertas die nicht angreifen und dann ist der Platz halt belegt. Ne? Und deswegen geht das vielleicht auch alles ein bisschen langsamer als gedacht. Ja, na gut. Ich gucke noch schnell nach der Quest hier, dass wir die noch zusammenkriegen. Ja, die Ebene von Otzkür. Ich hoffe mal jetzt nicht, dass es hier jetzt noch unendlich lange dauert, bis wir die noch bekommen hier. Einmal noch die Ebenen finden. Dann, also es macht wirklich schon was aus. Man sieht hier den Progress, ne? Man sieht den Progress, wenn man hier die Quest abholt. Da haben wir es. Ja, okay, dann nehmen wir die nochmal. So, zack. Und jetzt achtet mal hier oben links auf den Balken, ja? Wenn wir uns jetzt hier die saftigen XP abholen, das ist schon echt heftig. Achtet mal hier oben drauf. Zack. Ja, wieder ein kleiner Fortschritt hier. Also langsam, aber Gemach stetig, ne? Guti, Leute, das war's soweit von mir. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Würde mir auf jeden Fall sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.